Hello, I'm Christian and this is a video for our YouTube channel English for Erbs. Our lesson for today is Standard Ausdrücke Teil 4 Entschuldigung, dass ich sie warten ließ Entschuldigung, dass ich sie warten ließ Entschuldigung, dass ich sie warten ließ Entschuldigung für die Verspätung Entschuldigung für die Verspätung Entschuldigung für die Verspätung Herzlichen Glückwunsch Herzlichen Glückwunsch Herzlichen Glückwunsch Viel Glück Viel Glück Vier Glück Schönen Ausflug Schönen Ausflug Schönen Ausflug Guten Flug Guten Flug Guten Flug Frohe Weihnachten Frohe Weihnachten Frohe Weihnachten Frohes Neues Jahr Frohes neues Jahr Frohes neues Jahr Herzlichen Glückwunsch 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 This is for